Immer gut. Kein Problem, Baba. Ist denn so blöd, ihn so zu nennen, hey? Papa, wie soll ich mir sonst? Kannst mich auch Vater nennen. Das ist dann viel besser. Der Rocco sagt mir auch Daddy. Also haben wir den Vater oder Daddy? Ja, aber weißt du, ein Baba ist halt viel krasser. Ja, er weiß. Ist das der Chef oder was? Da ist der Chef. Der ist der Baba aller Babas. Ja, hey. Das ist der Daddy von den Daddys. Da ist Ja, der Babo sagen. Nein, nichts von Babo, ich heiße Baba. Weißt du was, wenn Mädchen. einer jetzt die Runde rückwärts überfährst, hast du einen Spendenbutton bei dir? Ja, hab ich. Instant 100 Stutz. Hinter sie? Instant. Rückwärts, du musst rückwärts fahren. Das habe ich gehört. Ja, 100 Stutz. Und wir gehen sterben, sie soll sich ein Auto nehmen. Ich Nein, Für Ja, jeden hat er gesagt. Für sie. Ah, für Für sie. mich, nicht für dich, Rocca. Ah, scheiße. Gut, Haben wir schon sie gefreut. kann hier der Rocca sein. Gerade die Oh, Jacke gekauft. Du sagst, woher. Ja, Baba. schon markiert. Einfach da go. Weißt du? Militär. Direkt rein ins Loch. Einer. Ey, die Zigarette in dem Spiel, hey, ich sag dir, das. Ich schwör. Also langsam sollte mich auch hier Marlboro sponsoren. Ja, unglaublich. Da muss mal ein Sponsoring kommen. Oder wird? Ja, ich lüte den Jägermeister an, die sollen mich sponsern. Ja, dazu sage ich gar nicht. Zum Glück hast du gestern nicht zugeschaut, ey. Ich bin da voll im Rocca, das ist meins. Was ist dies? Gebäude. Steht dein Name drauf? Ja. Ja. Schneller ist der geschwinder. Genau. Fuck you. Wow, hat sie nicht gesagt, hey. Oh, gibt's mir echt FU einen hat sie Faust? gemeint. Gibt's mir echt einen Faust, Mann? Hätte sie mir Was hast du jetzt gesagt. aufgenommen? Der Rucksack, und du Ja, hast Ding. Ich habe Level 3. Ja, du Sack. Ja, habe ich Ich eins. habe wirklich keinen gehauen. Ah, Ja, ich hab's Ah. gewusst, hier ist einer. Wo Ja, bist du? ich mach nicht mehr. Wo bist du? Viele, ich gehe. Nein, aber warum bist du denn nicht Nein, bei ich uns? will nicht mehr. Ich hab keinen Bock mehr. Hä? Viel Spass euch. Tschüss zusammen. What the fuck? Bleib jetzt hier, ey. Gio! Gio! Hast du die Dreier genommen? Okay. Also Ja, komm, gehen wir zu der Joy. Was ist jetzt tot? Ja. Aber gehen wir noch Instant. killen? A Rage Quit. Rage. Eine Rage Quit. Rage Quit. Da hinten ist er. Boah! Dem hab ich die Zähne aus dem Scheiß Kopf. Da kommt noch einer. Ja, Direkt. es ist dort. Wo klippert die Scheiße? Headshot. Nice. Stark, Mann. Ist er instant tot gewesen, gell? Nein. Da müssen noch welche sein. Ja. Da ist noch einer rechts aus der Halle. Ja. Boah, hab ich dem die Augen weggeschossen. Oh. Welche Halle? Links, rechts? Ah, ich hab nichts. Alter, Links, rechts Halle? Wort, du musst hier hinten. Hinten bleiben, hinter dem Baum. Genau. Direkt vorne. Stark, Bruder. Ja, gut Hast du ihn? gemacht. Hast du ihn? Ich habe einen Kill gekriegt. Nein, ich meine, ob du ihn aufhilfst, wenn nicht. Ah, doch, beim Roten Haus, SW 210. Ja, oben hab auf dem ihn auch Dach. gesehen. Zwei. Ich gebe ihm, wenn er stehen bleibt. Ja. Bleibt. Der links. Ja, der Okay, links. beide gleichzeitig. Ja, Wenn er steht. ja, jetzt. Nein, jetzt ist es spät. Nein, er hat schon geschossen. Hat das nicht schießen sollen, Bruder. Headshot. Einer ist low. Ist tot. Einer ist reingerannt. Nochmal. Nice. Stark, Rocker. Bleib mal du bitte hier. Ja, ich geb dir. Behalt alles und Schuss auf mich. Schuss auf mich. Ich sehe ihn leider nicht. Also für mich passt's. Batze, 15er drauf. Ich sehe die direkte Zukunft von den Typen. Da oben auf dem Dings ist einer. Wo? Alter, ich schwör vier. Guck mal im Stream. Was ist denn Ich schwör- Dings? Und mal schnell 2 Sekunden, ich mach Kennst du, 15er kennst du drauf. Dings nicht? Ist das Ah, voll dumm? sorry, mein Ey, Bruder. Dieser Dings. Ich sehe. My Guck mal das an, Alter. Wo ist Sonne? Äh! Wenn das achtfach genau einfach nur dieses X hätte, wäre das achtfach echt geil, ne? Ja, dann wäre es perfekt, ja. Ey, im Fall. Ey! Oh, die Kuh ist einfach heavy. Also Mann. fehlt nur noch zweifach, dann hast du alles Scopes dabei. Ja, Mann, guck hier. 4, 8, 15. Ich habe zweifach. Gib mir. Ja, das ist jetzt ein Screenshot. So, jetzt hast du quasi so ein. Oh, gang weg, du stehst im Bild. Oi! Nein, nimm sie nicht mehr, nimm sie nicht mehr. Und das weiter unten an. So, wenn du dich jetzt hinten dran legst und durchguckst, Alter, hast du ein 200-fach. Oh, warte mal, ich hab noch eine. Nein! Wo Oh, sind sie? jetzt kommt der nicht mehr selbst kommt. Westen. Komm, Baba, ohne Scope jetzt. Ah, dort, ja. Hit. Und jetzt. Wo willst du hin? Wo? Hit. Ich Ey, ich treff ihn mit Dings! Ah. Ey. Die Affen, Alter. Ich bin hier am Waffenshow machen. Bruder, mit 15 fuck direkt auf dem drauf, Mann. Jo. Headshot. Einer ist weiter unten. Ja, hat mich getroffen. Wo ist er? Ah, hinterm Berg, so 195, hinterm Berg da. 795. Wirklich bitte Zone. Ah, da ist noch links einer. Wo links? Oh, Ah ja, links der ist da bei der open. Hütte. Da auf dem kleinen Berg. Ja, genau, der läuft da rum, verwirrt. Ein Hit. Komm jetzt. Achtung. Hast du ihn gekittet? Einmal, aber heal Nein, das ich hab wahrscheinlich. verfehlt, Mann. Mit dem Scheiß achtfach treffe ich ihn nicht. Stark, Ruka! Ah, jetzt hat er mich. Von wo? Von wo? Ja, weil er sich dort versteckt, Mann. Hier vor mir. Er 200. versteckt sich instant vor mir. What the hell? Trifft er mich so gut, Mann. Ja, er trifft alles. Da ist er. Ah, dort hinten links, rechts. Er kommt von rechts. Ja. Ja, gut. Ruka. Ich Aber komme es hier fehlt noch hinter einer. den Stein. Ich muss hinter den Stein. Ja, ist gut, ist gut, Das ist ist gut. alles, was wir haben. Aber er kommt von rechts, hä? Ja, ist gut. Vor uns, oder? Schieß, Er schieß, schieß, trifft Baba, alles. schieß, schieß, Ja. schieß, Baba. Stark, Ruka. Nice! Oh Gott. Ich hab Geile nur zwei Runde. Kills, Mann. Ich habe auch nur Sechs. zwei. Stark, Ruka! Genau so. Wer ist der Wo ist der real Guillaume? Baba? Wer ist der real Es Baba? gibt nur eine Ware. Was sind deine meisten Kills in einer Runde? Ich hatte gerade dein Stream auch voll, weil du wirklich drück die ganze Zeit Exit to Lobby, geht nicht. Warum? Nein. Das ist schön gemacht, Jungs. Ich lade gleich alle nochmal neu.